Gar viel hab ich versucht, gekämpft, ertragen, das ist der tiefen Sehnsucht Lebenslauf. Das brünst ich sie an jeden Fels muss schlagen, ob sich des Lichtes Gnadentür tät auf. Wie ein verschütteter Bergmann in den Klüften heraus sich hauet zu den heitern Lüften. Auch ich gelang einst zu dem stillen Gipfel, vor dem mich schaudert in geheimer Lust. Tief unten rauschen da das Lebenswipfel, noch einmal dunkelröhrend an die Brust. Dann wird es unten still, im weiten Grunde. Und oben leuchtet streng des Himmels Runde. Wie klein wird sein da, was mich hat gehalten, wie wenig, was sich Irrender vollbracht. Doch was den Felsen gläubig hat gespalten, die Sehnsucht treu steigt mit mir aus der Nacht. Und legt mir an die wunderbaren Schwingen, die durch die Stille mich nach Hause bringen. Und wiederum. Wir denken. Schön.